Francesco Petrarca, Sonette an Madonna Laura, Sonette 11 Wie schmerzt es mich, dass niemals ich gesungen der Schönheit preis, der Herrin euch gebührt, des Zaubers, den beglückt mein Herz verspürt, der schon beim ersten Anblick mich bezwungen. In langen Nächten hab ich heiß gerungen mit Reim und Wort, des Denkens Glut geschürt, zu höchsten Höhen hat mich der Geist entführt, doch immer wieder ist das Werk misslungen. So oft ein zagend Wort zur Lippe drang, schlug kraftlos in den Busen es zurücke. Dem Sterblichen macht Himmelsnähe bang. So brach mir jeder arme Vers in Stücke, ich sank vor so viel Herrlichkeit in Staub. Ach, all mein Mühen ward der Ohnmacht Raub.